Heinrich Lautensack Das verstörte Fest Alle Uhren wurden angehalten. Nie mehr werde Tag, hieß die Parole in dem Saal, der voller Spukgestalten schwamm im starken Duft der Nachtviolen. Und die Zeit stand still in Uhrgehäusen. Und fantastisch, ohne Augenlider, hingen tausende von Fledermäusen Kopf nach unten als Girlanden nieder. Zauberer, Teufel, Wichte und Lemuren, goldner Sekt gefrohr im Silberkühler. Aus der Damen kupfernen Frisuren streckten Nachtinsekten Riesenfühler. Plötzlich sprangen Tor und Tür entsiegelt und, wie graute da den Nachtgespenstern, von den Porphyrsäulen abgespiegelt, glomm ein rosa Licht in allen Fenstern. Und hereintrat, tauig frisch die Wangen, deren Karmesin sich noch erhöhte, als sie spürte, wie sie hier empfangen, eine Huldgestalt. Die Morgenröte. Viele flohen, unnennbar eingeschüchtert, mit den Stirnen fast im Staub darnieder. Selbst der Trunkenste schien jäh ernüchtert. Tagwart. Und die Uhren gingen wieder. Tagwart. Tagwart. Tag nämä Morgenröte. Tagwart. Tag puls veg lorsquär, Taggen voller mutter. Tag-DA Jan flag. Tag hash, Tag состояни, Tag évidemment, Tag сп coment ki forts classroom. Tag verwenden,